Nanaya Merupis, neuer Hafen Die Orte und Stunden meiner Jugend suche ich auf am Schicksalsstrom. Blicke auf windgepeitschtes Wasser, sehe in meine eigenen jugendlichen Augen, ahne ein neues, fernes Glück in meinen Lebensstrom gestreut. Spuren, Fragmente der Zukunft blitzen zwischen den Wellen auf wie Kieselsteine im Quellwasser. Der Sand bereit, vom Westwind geglättet, für einen ersten barfüßigen Schritt. So begreife ich, dass die Krone des Lebens zur Wurzel wird am Strand, dass mein Verlangen gelöst ist, der Geist geweihtet, aufgeklart, im neuen Hafen angelandet. Freudentränen tropfen ins Flutwasser, verlieren sich im zeitlosen Strom. Leichten Herzens setze ich meine nackten Füße in den Sand, zeichne neue Lebensspuren. Nanaya Merupis, neuer Hafen Gelesen von Helga Heinold Aus dem Buch Lebenslichtspuren Einem Buch, das ein Geheimnis enthält Erschienen im Engelsdorfer Verlag Und aus dem Buch ein Geheimnis enthält